Hallo Leute, Ramon hier. Ihr kennt mich vielleicht aus anderen Videos von mich, wo wir am Wandern sind oder irgendwelche crazy Sachen am Machen sind, Adventure Time und so. Und dieses Video ist auch nicht viel anders, denn ich befinde mich nämlich in Spanien über Ostern. Und zwar, ich werde morgen eine 10-stündige Wanderung durch die spanische Wüste machen. Das wird mehr oder weniger meine Ausrüstung sein, Badesachen, weil es geht ja zum Strand. Hier etwas, damit ich nicht einfriere. Wanderhose, T-Shirt, Gürtel. Und ja, ich würde sagen, man sieht sich morgen. Guten Morgen, es ist 5:31 Uhr morgens. In ein paar Minuten geht es los und ich freue mich mega. Ich habe so mittelmäßig geschlafen, ich konnte vor lauter Vorfreude gar nicht schlafen. So, ich muss noch meine Sachen vorbereiten, Wasser auf jeden Fall und dann sehen wir uns später. So, das Abenteuer hat jetzt begonnen. Es ist gerade mal 6 Uhr morgens, das sieht man hier, den 3.4. Und Alter, ich freue mich mega. Boah, man merkt voll, dass man in Spanien ist, weil um 6 Uhr morgens ist hier sehr wenig los, außer die Raser und ein paar Leute, die komischerweise doch noch zur Arbeit gehen über Ostern und ein paar besoffene Menschen. Ja, jo. So, ich glaube, hier kann man mich etwas besser sehen. Ich wollte euch noch eine kleine Frage wegnehmen und zwar, wieso mache ich das? Abenteuer, wirklich. So, hier eine Tankstelle. Wir gehen langsam aus der Stadt raus. Und weil es so dunkel ist, glaube ich nicht, dass man alles auf dem Video sehen wird, wenn ich irgendwann mal dort, wo es dunkel ist, am Laufen bin. Also werde ich mich wieder melden, sobald es ein bisschen heller ist. Nicht erschrecken, Leute, das sind einfach nur Hunde. Wachhunde. So, ich bin jetzt circa seit einer Stunde unterwegs. Das ist jetzt Ortschaft Nummer 3. Und wieder kann man nicht alle Häuser erkennen, glaube ich. Wie fühle ich mich? Bis jetzt gut. Endlich mal wieder Licht. Nach gefühlten 30 Minuten. Und ja, hier der Mond. Geil. Ich glaube, man kann es ein bisschen erkennen. Da vorne scheint die Sonne langsam oder wird erscheinen. Und ich finde es irgendwie mega schön. Sieht man das? El Salvador. So, der GPS meint, ich muss genau da gehen. Also genau hier auf Landstraße, also so richtige Landstraße zum Laufen, ohne Autos und so. Und ich bin mal gespannt. Geil. So, jetzt sieht man doch etwas mehr. Boah, geile View. Aber eins vorab. Laut GPS, ich habe es nicht die ganze Zeit an, aber kann man hier noch zoomen? Hallo. Ich habe hier zwei Optionen. Entweder nehme ich die schnellste Route oder ich könnte so eine Art Route nehmen, wo mich übers Gebirge bringt. Warte schnell. Also, ich habe mich entschieden, wir gehen die Hardcore-Route, Leute. Ey, ganz ehrlich, ich könnte es mir einfach machen und da, wo die Sonne scheint, geht
Aber nein, ich will Abenteuer. Ich will etwas erleben, Mann. Ich will es einfach. Abenteuer. Buenos dias, Freunde. Dir auch einen wunderschönen guten Morgen. Ich bin jetzt seit 2 Stunden unterwegs, bin ein bisschen müde, ich merke es langsam. Ich will aber noch keine Pause machen, ich will erst meine erste Pause nach 3 Stunden Marsch machen. Einfach, ja. So, das alles muss ich laufen. Da, wo die Berge sind. Naja. Leute, da in der Ferne, ich weiß nicht, ob man es sieht, aber da ist ein Hase. Ich habe schon vorhin mehrere gesehen und es ist mega schön, ganz ehrlich. Ey, sind das Kisten auf Paletten oder ich kann es echt nicht erkennen. Ja nö, Spanien halt. Und in der Nähe kann ich leider nicht gehen, weil das ist Privatterritorium und ich habe keinen Bock auf eine spanische Ansage. Seht euch das an. Bro. Ja, das ist auch Spanien. Einfach mal einen Sessel mitten im Nirgendwo. Leute, ich weiß, ihr könnt kein Spanisch, zumindest die meisten von euch. Und das werde ich vielleicht am Ende des Videos übersetzen. Aber da steht so viel wie, du, der wo läuft, warte schon, Cuerva Alta, du, der wo jetzt am Laufen ist, setz dich bitte da unter dem Schatten und mach eine schöne Pause, weil wenn man irgendwie zu viel läuft, kann das einem die Ruhe wegnehmen. Ich würde nicht Nein sagen, aber ich will noch die 3 Stunden gelaufen sein und mir fehlen noch 22 Minuten und dann werde ich meine erste Pause machen und vielleicht mache ich sogar ein Review. Ey, for real Leute, ich habe keine Ahnung was das ist, aber ich finde es irgendwie geil, dass einfach mal mitten im Nirgendwo einfach mal alte Gebäude aus Spanien auftauchen. Ich finde es genial. Und da oben ist irgendetwas. Es sieht aus wie so ein Satellitenstützpunkt, keine Ahnung. Nein, oder so ein Signalstützpunkt. So, 3 Stunden sind rum. Geile Aussicht. Und wo mache ich Pause? Genau, mitten im Nirgendwo. Mitten auf dem Weg. Ich glaube, ich mache eine 10, 15 Minuten Pause und dann gehe ich weiter. Je nachdem, wie ich mich fühlen werde. So, Leute, wie versprochen, eine kleine Review von den ersten 3 Stunden. Fehlen nur noch 7. Kann ja noch schlimmer werden. Nein, also am Morgen war kühl, 8 Grad. Und es sollten noch 23 Grad werden, 25. Also krasser Unterschied, ich weiß. Aber es ist cool. Nein, und was kann ich noch sagen? Es war mega chillig, angenehm. Und auch wenn ich von Hunden angebellt wurde, von mehreren, das juckt mich nicht.
Es war einfach geil, es gehört einfach zum Abenteuer dazu. Und wie heute Morgen schon erwähnt, ich habe mich ein bisschen gefühlt wie bei den Serien oder Filmen, wo der Protagonist an der, keine Ahnung, aus irgendwo geflüchtet ist und neben der Straße laufen muss, einfach weil das der einzige Weg ist. Und so habe ich mich halt heute Morgen gefühlt. Und es war geil, es war geil. Wie gesagt, ich mache jetzt eine 10 Minuten Pause, 15 Minuten Pause. Dann geht's weiter. Ich mache jetzt genau hier Pause an der Schatte, weil später wird es relativ sonnig. Und ja, jetzt genieße ich mal meine Pause. So, 10 Minuten später, es geht wieder weiter. Ich glaube, ich habe mich erholt. Ob das eine Schnapsidee war, werden wir ja herausfinden. Aber erstmal, wow. Einfach nur wow. Leute, da am Horizont, dort ist mein Ziel, das Meer. Und ach du heilige Scheiße, laut GPS sind es 6 Stunden, 6 Stunden 50, aber scheiß drauf. Einfach mal hier oben auf dem Berg ein verlassenes Haus. Da vorne das Meer, hier ein verlassenes Haus. Geiler View. Einfach wunderbar. Mal schauen, was es hier alles gibt. Bin mal gespannt. Da vorne ist auch wieder so ein verlassenes Gebäude. Kaputt, seit über 200 Jahren gefühlt. Ah, spannend, spannend. Leute, es wird immer wie wärmer. Heute Morgen bei 8 Grad dachte ich mir, okay, mit dem kann ich überleben. Aber jetzt, es fühlt sich an schon wie, Alter, wie 17 Grad und es ist nicht einmal 10 Uhr. Alter, geil. April, ich liebe dich. Bro, einfach mal hier oben neben das da einfach mal eine kleine Hütte zu bauen. Wie geil. Geil. Ich weiß nicht, ob man es sieht, aber noch 5 Stunden. Geil, einfach mal die Hälfte geschafft. Nice. Hey, ich wollte noch kurz etwas sagen, und zwar, ich bin heute ein bisschen impressed von mir, weil ich bin schon sehr lange nicht mehr wandern gewesen und den Sport habe ich in letzter Zeit ein bisschen vernachlässigt und jetzt laufe ich einfach mal seit 4 Stunden, also for real 4 Stunden, habe eine 10-minütige Pause gemacht vor eine gute Stunde und mir tun die Beine weh, so ist nicht. Ich würde sagen, von einer Skala zwischen 0 und 10 spüre ich eine gute 4. Eine gute 4. Aber nichtsdestotrotz, so richtig müde bin ich nicht. Also ich könnte noch, ich sag mal jetzt, eine Stunde locker wandern. Und wie gesagt, ich bin impressed von mir. Ich bin auch nicht so der Langläufer, wie gesagt. Und es ist geil. Leute, schaut euch das mal an. Alter, einfach wunderschön.
So, kleine Update, Leute. Wir waren vorhin genau da hinten. Die Berge kann man leider nicht mehr so gut sehen oder erkennen. Und den Berg da vorne, den müssen wir noch hochwandern. Das heißt, wir müssen durch den Berg hindurch und dann sind wir am Strand. Ui, spannend, spannend. So, nächste Ortschaft ist eigentlich, sieht mehr aus wie ein Bauernhof mit verschiedenen Häusern. Also wirklich, ich finde es irgendwie geil, for real. So, ich bin jetzt an einer Bushaltestelle, nicht weil ich gar keinen Bock habe, sondern weil meine Beine mir langsam sagen, macht jetzt Pause. Und nur damit ich das gezeigt habe, hier steht gar keine, also gar kein Plan, also sogar der Plan ist weg und Bus werde ich so oder so nicht nehmen können, auch wenn ich es wollte, geht es nicht und das werde ich auch nicht tun oder sonst irgendetwas. Ich mache mal jetzt eine Runde Pause, ich glaube 10-15 Minuten, mal schauen, vielleicht auch ein bisschen länger. Und ja, man sieht sich später. So, das habe ich noch vergessen zu zeigen. Ich weiß nicht, ob man es hier noch erkennen kann, aber mir fehlt nur noch 4 Stunden und 21 Minuten. Ich glaube auch mein Tempo ist etwas schneller, als das GPS es gerechnet hätte. Hier kann man noch das Gebirge sehen, also den Berg da vorne, den ich noch laufen muss. Und dann ist finito. Ey, geil, mehr als die Hälfte geschafft. Leute, der Hund ist einfach mal zu mir gerannt und... Damn. Hello? So, nächste Ortschaft. Damn, geil. Hab schon wieder den Namen vergessen. So kann man es hier erkennen. Guasamara heißt das Dorf, Mini-Stadt hier. Ne, es ist eher ein Dorf, aber es sieht mega nice aus. Sehr viele werden sich fragen, du, es ist gerade mal 11 Uhr, 11:30 Uhr, niemand ist auf der Straße. Es gab schon ein paar Leute, aber nicht sehr viele. Ich glaube, es liegt eher daran, dass es jetzt Ostern ist und die Spanier, die feiern sehr gerne. Und ich vermute mal, die sind alle am Schlafen oder sind zur Arbeit gegangen. Ja. Und wieder einmal neben der Straße. Nur damit ich das mal gezeigt habe. Das hier ist literally der einzige Weg, um auf der anderen Seite zu gehen. Ich weiß, hochgefährlich auf einer 80 km/h Straße, aber es geht nicht anders. Nächste Ortschaft, El Largo. So Leute, es ist 12 Uhr, 6 Stunden unterwegs mit insgesamt 30 Minuten Pause. Die nächste Pause würde ich gerne um 1 machen, einfach mal um vorwärts zu kommen. Ich muss sagen, es ist sehr vieles passiert, gesehen und so, aber ich finde es geil. Es ist genau das, wonach ich gesucht habe.
Genau. Da müssen wir noch hin. Aber for real, ich spüre meine Beine langsam. Und zum Glück sind es nicht mehr allzu lange. Leute, ich weiß nicht, ob man das auf der Kamera sehen kann, aber das sind Höhlen, wo früher die Menschen gelebt haben. Nächste kleinere Ortschaft, Crema. Nein, warte schnell. Das heißt Almanzora und sieht noch mega süß aus. Wirklich eine sehr kleine Ortschaft. So, da ist er, Leute. Berg Nummer 2. Let's fucking go. Leute, schaut euch das mal an. Vor ein paar Stunden waren wir noch genau auf diesem Berg. Und jetzt sind wir hier auf dem zweiten. Leute, ich kann euch sagen, die letzten 20 Minuten ging es nur bergauf. Bergauf. Alter, wie krass. Ich bin fix und fertig. In 9 Minuten ist es 1. Aber weit und breit kein Schatten. Ich stehe Mitte hoch auf dem Berg, unter der Sonne. Ei, was man nicht alles fürs Abenteuer macht, gell? Leute, hier oben auf dem Berg wohnt einfach mal jemand. Aber Leute, das Meer ist zum Greifen nah, Mann. Weil nur noch 2 Stunden. Ich weiß, es sieht nicht nach viel aus, aber Bro, man unterschätzt die Weite so krass, es ist unglaublich. Aber for real, den Anblick da, boah, der gefällt mir. Boah. Noch etwas. Mein Ziel ist es, ich weiß nicht, ob man es auf der GoPro sieht, aber dort ist eine Insel und genau da vorne ist der Strand, wo ich heute sein werden möchte. Also dort ist mein Ziel, genau dort. Von hier aus sind es nur noch 1 Stunde und 56 Minuten. Ja, endlich! Hier, unter das Dings da. Mann, ich bin so müde, ich kann nicht mal mehr reden, aber Leute, nur noch 2 Stunden, ich bin K.O. Nach 7 Stunden Marsch, Alter, das spürt man. Und das Ziel ist zum Greifen nah. So, habe mich langsam erholt. Ich glaube, in 10 Minuten bin ich fit genug, um weiterzugehen. Dort ist das Ziel, es sieht einfach wunderschön aus. Ich hoffe einfach nur, dass es nicht allzu voll sein wird mit Touristen am Strand. Jo gut, streng genommen bin ich jetzt auch einer, aber ja, mal gucken. Ich bin jetzt an dem Punkt angelangt, wo meine Füße so kaputt sind, dass jeder Schritt, den ich jetzt mache, einfach unten schmerzt. Aber ey, noch 2 Stunden, nicht einmal. Boah, ey, am Anfang habe ich es so gemacht, dass ich nach 3 Stunden die erste Pause gemacht habe und danach jede 2. Stunde. Aber jetzt bin ich langsam an dem Punkt gekommen, wo ich mir nicht mehr sicher bin, ob ich überhaupt 2 Stunden lang jetzt so weiterlaufen kann. Ich glaube, ich muss jetzt nach 1 Stunde wieder eine Pause einlegen. Ja, nichtsdestotrotz, ich bin mega stolz und impressed von mir selber, weil, wie gesagt, ich habe nicht dafür trainiert, noch sonst irgendetwas. Genau, also ich gehe zwar gerne wandern, aber nicht so eine Strecke und heute klappt es sehr gut.
Leute, ich bin im Süden Spaniens, mitten im fast nirgendwo. Und hier steht einfach mal ein Schild. Langsam fahren. Damn. So, laut GPS wird das letzte Mal sein, dass ich neben einer Straße vorbeilatschen muss. Und ja. Jo Leute, kennt ihr das Spiel Road 96? Das Ganze erinnert mich irgendwie daran. Geiles Spiel, empfehlenswert. So Leute, nur noch 49 Minuten, dann bin ich endlich am Ziel. Halleluja, ich bin hier mitten im Nirgendwo wieder, unter einem Baum, weil Schatten und so. Ganz viel Verkehr, endlich bin ich das da wieder los für heute. Und jo. So, laut GPS muss ich hier lang, damit ich nicht da an der Straße vorbei latschen muss. Kein Bock mehr. For real. Ich habe gerade herausgefunden, dass man hier Bäume züchtet tut. Und zwar verschiedene Arten von Bäumen. Und auch Pflanzen, so wie es aussieht. Leute, ich könnte kotzen, for real. GPS sagt, ich muss genau da durch, wo das Tor ist, aber das Tor ist zu. Verdammte Scheiße. Mann, ich könnte kotzen, ich laufe schon 10 Stunden und auf einmal das da. Mann. Alles wieder zurücklaufen. Ich hasse es. Ich hasse es. Und wer ist schuld? Genau, der Manager dort hinten, wo genau dort drinnen wohnt. So eine Scheiße. So Leute, ich werde mal ganz genau diesen Weg befolgen, weil GPS kann mir auch irgendwie nicht weiterhelfen. Und mal gucken. Jetzt hast du es wieder auf seinen eigenen Instinkt verlassen. Leute, da vorne ist es. Da vorne ist ein Strand. Nicht den Strand, wo ich heute hingehen wollte, aber da vorne ist es. Nichtsdestotrotz, ich werde nicht aufgeben und werde genau dahin gehen, wo ich eigentlich hingehen wollte. Leute, hört ihr das? Das Rauschen der Meer. Es ist so wunderschön. Wirklich. Und das Wetter spielt auch noch mega cool, gut mit. Es ist wirklich, ich glaube 25 Grad. Ist geil. Aber ich will eigentlich dorthin. Ich weiß nicht, ob man das auf der GoPro sieht. Aber da will ich eigentlich hin. Leute, ich kann mir mega gut vorstellen, dass das da mal etwas sehr Schönes sein werden sollte. Aber die Investoren sind irgendwann mal gegangen und die Bauarbeiter so, nö. Immerhin haben die einen schön gemachten Weg gemacht. Ach Mann, ich bin Kau. Aber Ziel ist dort nicht mehr lange. Yes! Leute, ich muss doch noch eine kurze Pause machen, weil ich sage euch, meine Beine sind kaputt. Die können nicht mehr lange. Die können echt nicht mehr lange. So, letzte Batterie draufgelegt und das Ziel ist gerade dort, weniger als 10 Minuten. Halleluja! Leute, ich bin so verdammt froh, ey. Ganz ehrlich.
fehlen wirklich nur noch ein paar Minuten, dann bin ich am Zielort. Wirklich, endlich. So, nach 10,5 Stunden bin ich über 2 Bergen gelaufen und einen fetten Umweg habe ich es doch noch geschafft, hierher zu kommen. Hier, Ziel erreicht, sag ich nur, wirklich Ziel erreicht. Es ist so ein geiles Gefühl, ganz ehrlich. Ich bin kaputt, ich bin wirklich kaputt. Nichtsdestotrotz werde ich jetzt eine Runde schwimmen, weil, wieso nicht, die Sonne scheint, Temperatur ist für mich gut genug. Man lebt nur einmal, also was soll's. Leute, erstmal vielen herzlichen Dank, dass ihr mich auf diese Reise oder auf diesen Abenteuer begleitet habt. Lasst ein Abo an Michel da und vielleicht sieht man sich im nächsten Video. Macht's gut, Leute.